München, 6. Mai 1871. Der Dichter Christian Morgenstern wird geboren. Es war einmal ein Lattenzaun, mit Zwischenraum hindurchzuschauen. Tragisch, dass ihm komisch nicht genug war. Romancier wollte Christian Morgenstern eigentlich werden. Und wenn nicht das, dann doch zumindest ein echter Dichter. Also ein ernster. So wie die Kollegen Demel oder Lilienkron. Was lustig ist, weil die kennt heute fast kein Schwein mehr. Morgensterns Wiesel schon. Ein Wiesel saß auf einem Kiesel inmitten Bachgeriesel. Christian Morgenstern wächst in Schwabing auf, Münchner Univiertel. Kunst zählt viel in der Familie. Alle malen sie. Der Vater der Mutter, der Vater des Vaters Vaters, nicht aber Christian. Der studiert Nationalökonomie, was Ernsthaftes. Und er dichtet. Immerhin lautmalerisch. Sollte den Vätern und Vätersvätern gefallen haben. Der Flügelflagel gaustert durchs Viruvaru-Bolz. Die rote Fingur plaustert und grausig gutzt der Golz. Dauert allerdings eine Weile, bis Morgenstern so Dada reimt. Die Anfänge sind noch seriös. In Berlin verdingt sich der Mitzwanziger als Journalist und Kunstkritiker und er übersetzt Strindberg, Hamsun, Ibsen. Das Who is Who der europäischen Gegenwartsdramatik. Und das ohne Schwedisch zu können oder Norwegisch, was ihn offenbar wenig behindert. Ibsen macht der Flow der Morgensternschen Nachdichtungen jedenfalls richtig Spaß. Die Verse sind in so fließendem Deutsch, wie ich das bei einer Übersetzung gar nicht für möglich gehalten hätte. Dass er es auch ohne Vorlage kann, zeigt Morgenstern erst mit seinen Galgenliedern. Eine Sammlung sprachverspielter Gedichte, höherer Unfug irgendwo zwischen Dada und konkreter Poesie. Und sein endgültiger Durchbruch als das, was er nie sein wollte. Ein komischer Dichter. Immerhin hat er Nietzsche auf seiner Seite. Ein Satz des Philosophen dient als Motto. Im echten Manne ist ein Kind versteckt. Das will spielen. Auf seinen Nasen schreitet einher das Nasobem, von seinem Kind begleitet. Es steht noch nicht in Bremen. Es steht noch nicht im Meier und auch im Brockhaus nicht. Es trat aus meiner Leier zum ersten Mal ans Licht. Mittlerweile steht es ja wohl im Brockhaus, das Nasobem. Im Meier auch. Und natürlich auch auf Wikipedia. Ähnlich wie Loriot mit seiner Steinlaus hat sich auch Morgenstern mit seiner Tierfiktion lexikalisch verewigt. Literarisch sowieso. Wieseln, Lattenzäunen und Flügelflageln sei Dank. Und Schildkröten. Ich kenne nicht des Todes Bild und nicht des Sterbens Nöte. Ich bin die Schild. Ich bin die Schild. Ich bin die Schildkröte.